Hallo, ich bin Thorsten von Haus & Technik und seit etwas mehr als 3 Jahren betreiben wir nun schon unsere Photovoltaikanlage mit Speicher. Von der Ursprungsanlage bis zur heutigen Ausbaustufe haben wir da schon so einiges modifiziert. Von zusätzlichen Modulen auf dem Garagendach über die Erweiterung unseres Speichers bis zur Integration des Norddachs in unsere Anlage und der Leistungssteigerung über Moduloptimierer haben wir da schon so einiges angepasst. Ich nehme euch mit auf eine Zeitreise unserer PV-Anlage und zeige euch, wie sich unser elektrischer Mikrokosmos bei gestiegenem Stromverbrauch verändert hat und ob wir uns über die PV-Anlage eigentlich selber versorgen können. Und wenn euch das interessiert, dann bleibt einfach dran nach dem Intro, da gucken wir uns die Details an. Willkommen zurück zum Video und schön, dass ihr wieder dabei seid. Ja, wie schon angedeutet, möchte ich euch in diesem Video auf eine kurze Zeitreise unserer Photovoltaikanlage mitnehmen und darlegen, in welchen Schritten sich unsere Energieerzeugung, aber auch unser Verbrauchsverhalten in den letzten 3 Jahren verändert hat und inwieweit natürlich das auch beides übereinander passt. Das erklärte Ziel für unsere PV-Anlage inklusive aller Umbauten und Erweiterungen war natürlich immer, unseren Mikrokosmos, wie ich ihn so schön nenne, eine möglichst hohe Unabhängigkeit zu erreichen. Die Realitäten für Verbrauch und Erzeugung, die schauen wir uns jetzt gemeinsam an. Ja, unser Energieverbrauch, wie in der eingeblendeten Grafik zu sehen, steigt bislang stetig an und auch für 2025 ist damit zu rechnen, dass wir wohl noch etwas mehr Verbrauch haben werden als in 2024 schon. Insgesamt mag das an den in den letzten Jahren veränderten beruflichen Schwerpunkten liegen, dass ich viel von zu Hause arbeite und meine Frau in 2024 auch angefangen hat, zumindest teilweise auch im Homeoffice zu arbeiten. Neben den Rechnern, die dazu dann bei uns und nicht im Büro des Arbeitgebers laufen, kommt natürlich hinzu, dass wir, um vernünftig arbeiten zu können, unsere gesamte Netzwerkinfrastruktur wie Router, Gateways, Switche, Access Points und so weiter auch entsprechend angepasst bzw. erweitert haben und was natürlich dann letztendlich zu auch einem etwas höheren Energiebedarf führt. Was wir da gemacht haben und wie wir das gemacht haben, dazu habe ich schon mal ein Video gemacht, verlinke ich euch gerne hier oben im Video beziehungsweise unten in der Videobeschreibung, dürft ihr natürlich gerne reinschauen. Ja, hinzu kommt natürlich auch noch, dass dich der Betrieb des YouTube-Kanals, den ich hier natürlich habe, hier zum Thema Content-Erstellung auch zu vermehrter Nutzung der schon genannten Infrastruktur kommt. Natürlich auch zur vermehrten Nutzung von PCs und auch Speichermedien, wie mein Network Attached Storage, heißt also unser Netzwerkspeicher für diese produzierten Datenmengen und natürlich auch die Backups länger dauern, weil natürlich viel mehr an Daten da in der Nacht übertragen wird und auch alles das führt zu mehr Energiebedarf. Ja, seit September 2023 fahren wir teilelektrisch mit unserem Plug-in-Hybrid, den ich normalerweise nur vom Dach elektrisch betanke, über unsere Wallbox entsprechend und sofern das nicht möglich ist, halt auch eben konventionell fahre. Das schlägt in 2024, wie man auf der Grafik sehen kann, mit knapp 850 Kilowattstunden zu Buche und die Tendenz ist da eher steigend. Wen interessiert, wie wir das mit dem PV-Überschussladen machen und wie wir das in unserer Hausautomatisierung visualisieren, dem verlinke ich eine Playlist hier oben im Video oder auch unten in der Videobeschreibung. Da wird das alles nochmal detailliert dargelegt. Ja, ein weiterer und nicht unerheblicher Energiekonsument. Unser Sohn hat seit Anfang letzten Jahres einen Gaming-PC, der natürlich, wie der Name schon sagt, ziemlich leistungshungrig ist und, wie sollte es anders sein, fast rund um die Uhr auch in Betrieb ist. Ich habe das mal grob überschlagen und das macht so rund 400 bis 500 Kilowattstunden im Jahr aus. Also, wie gesagt, nicht gerade unerheblich. Ja, kommen wir zu unserer PV-Anlage. Hier gibt es zu jedem der Schritte, den ich hier zeige, detaillierte Videos schon von mir, die ich euch der Einfachheit halber einfach in eine Playlist gepackt habe. Den Link findet ihr auch hier oben im Video oder unten in der Videobeschreibung. Da könnt ihr euch zu jedem Thema, was ich hier vorstelle, das passende Video entsprechend ansehen. Ja, also angefangen hat das ganze Thema PV-Anlage im Mai 2022, nämlich mit unserer Süddachanlage, wie sehr schön hinter mir zu sehen. Und diese Süddachanlage, die wurde ursprünglich mit 7,9 Kilowatt Peak entsprechend installiert. Das waren 20 Module auf dem Dach, aufgeteilt in einmal 14 und einmal 6. Und das Ganze bestand dann weiterhin aus einem Plenticore Plus Hybridwechselrichter der Generation 1 mit 10 kW, einer BYD Premium HVS Batterie mit 7,7 Kilowattstunden und natürlich, damit das alles funktioniert, dem Costal Smart Meter.
Kurz nach der Erstinstallation, schon im November 2022, haben wir uns für die Erweiterung der Anlage auf unserem Garagendach entsprechend entschlossen. Und dort sind wir dann auf insgesamt 11,1 Kilowatt Peak entsprechend gegangen und haben damit dann eine entsprechend symmetrische Strangaufteilung erreicht, indem wir dann für beide Stränge jeweils 14 Module hatten. Heißt also, wir haben auf dem Garagendach 8 Module entsprechend platziert. Ziel dieser Erhöhung oder Ziel dieser Erweiterung war natürlich die Erhöhung der Eigenversorgung in den solarschwachen Monaten. Heißt also irgendwas so im Winter, ne, zwischen November und Februar. Dann sind wir im Januar 2023 hergegangen und haben unseren Speicher entsprechend um ein weiteres 2,56 Kilowattstunden Modul ergänzt, dann nämlich von 7,7 Kilowattstunden auf die jetzt vorhandenen 10,2 Kilowattstunden. Sorry, auf dem Bild hinter mir steht Kilowatt Peak, das ist natürlich nicht richtig, es sind Kilowattstunden entsprechend. Das Ziel war hier eine verbesserte nächtliche Eigenversorgung zu haben, speziell in Frühjahr und Herbst. Ja, im Oktober 2024 haben wir dann etwas gemacht, was eher nicht so jedermann macht als PV-Anlage, nämlich wir haben unser Norddach entsprechend mit PV-Modulen belegt. Und zwar haben wir hier eine Anlage installiert, die 10,9 kW Peak entsprechend bringt. Das sind 24 Module insgesamt. Und hier gehen wir weiter mit einem Wechselrichter mit einem Plenticore Plus der Generation 2, der auch hier 10 kW entsprechend hat. Ziel dieser Anlage war die Erhöhung der Eigenversorgung, speziell im Winter, aber auch generell unter dem Hinblick auf die E-Mobilität. Ja, und schlussendlich im März 25, also noch gar nicht so lange her, haben wir auf dem Garagendach Leistungsoptimierer an allen Modulen entsprechend installiert. Und zwar haben wir da von BRC Solar das Optimierersystem M600M entsprechend verbaut. Und Ziel war natürlich hier eine Leistungs- und Ertragsoptimierung zu erhalten, die verursacht durch Schattenwurf und unterschiedliche Neigungswinkel entsprechend war. Wie gesagt, zu all den Sachen, die ich hier vorgestellt habe, existieren Videos. Die Playlist hatte ich euch schon verlinkt oder beziehungsweise ist unten. Da könnt ihr gerne noch mal reinschauen, wenn euch da im Einzelfall etwas interessiert. Ja, trotz unseres doch recht massiven solaren Zubaus, ich meine, wir reden aktuell über 22 Kilowatt Peak, die wir auf dem Dach haben und einen 10,2 Kilowattstunden Speicher, sind wir bislang nicht in der Lage, uns ganzjährig unabhängig vom Energieversorger hier zu versorgen. Die solare Erzeugerleistung reicht im Winter absolut nicht aus, um uns speziell in den Monaten November bis Februar hier zu versorgen. Der Speicher wird üblicherweise nicht voll und wenn er denn mal voll ist, dann reicht er für die langen Nächte nicht. Das heißt also, da ist er zu klein dimensioniert, obwohl er im Sommer eigentlich viel zu groß dimensioniert ist. Da kommen wir nämlich niemals unter den Ladezustand von unter 50%. Und wie gesagt, damit ist er eigentlich überdimensioniert. Auch das ganze Thema E-Mobilität, Auto und so weiter, also im Winter elektrisch laden vom Dach, das funktioniert auch nur bedingt. Und das lässt sich alles sehr schön aus der abgebildeten Grafik, die wir jetzt hinter mir sehen, für die Erzeugungslücke entsprechend ablesen, ne? Also hier gibt es auf der Y-Achse jetzt keine Beschriftung, da die Kurven blockweise übereinander gelegt sind. Aber eine Teileinheit, eine Linie dort entsprechend entsprechend 500 Kilowattstunden. So, und da sieht man, der in grün gekennzeichnete Hausverbrauch ist leicht ansteigend. Ne? Das hatten wir ja schon gesagt, dass die Tendenz nach oben geht, wie schon dargelegt. Und dazu gibt es die hellblaue Kurve entsprechend für die Erzeugung. Und im Winter geht die Erzeugerkurve eben sehr stark zurück, was dazu führt, dass vermehrt Energie aus dem Netz gezogen wird, was man anhand der roten Kurve auch gut erkennen kann. So, und wenn wir uns jetzt einmal etwas detailliert den Hausverbrauch anhand der Bezugsquellen ansehen, wird deutlich, wie wir uns über die Monate jeweils mit Energie versorgen. Dabei ist der grüne Bereich die direkte PV-Nutzung, blau gekennzeichnet ist die Energienutzung aus dem Speicher und in rot gekennzeichnet, wie wir das gerade schon hatten, ist wieder der Netzbezug und ist hier sehr schön sichtbar, wie sich das entsprechend über das Jahr verändert. Wie schon gesagt, im Sommer sieht das alles super aus, aber im Winter geht das eigentlich gar nicht.
Ja, im Sommer dagegen sind wir völlig überdimensioniert. Wie schon gesagt, der Speicherladestand sinkt normalerweise nicht unter 50% und die Energie, die ich im Auto geparkt habe, die müsste ich eigentlich nachts zum Spaß durch die Gegend fahren, damit wir die entsprechend verbrauchen, um wieder neu laden zu können. Wir speisen im Sommer, und das konnte man in den Grafiken ja auch gut sehen, wir speisen im Sommer so viel Energie unkontrolliert in das öffentliche Netz ein, dass der Netzbetreiber diese im Extremfall zu horrenden Kosten, also bis zu 250 Euro pro Megawattstunde, im benachbarten Ausland entsorgt. Ein Video zu einer solchen Situation habe ich schon mal gemacht, verlinke ich euch hier oben im Video selber oder auch unten in der Videobeschreibung. Wenn euch das interessiert, was da passiert, könnt ihr da gerne noch mal reinschauen. Ja, bislang war das natürlich alles relativ abstrakt und daher schauen wir uns jetzt auch mal ein paar absolute Zahlen an. Eingeblendet sehen wir ein Diagramm über die Jahre 2022 bis Mitte Juni 2025 mit den jeweiligen Jahresdaten für die Erzeugung, dem Hausverbrauch, der Einspeisung und natürlich auch Entschuldigung, des Netzbezugs. Die Farben, die kennen wir schon aus den vorigen Grafiken, sind da also gleich. Ja, also wie gesagt, in hellblau sehen wir die Erzeugung und fangen wir im Jahr 2022 an. Da ist die Erzeugung mit knapp 5.600 oder 5.734 Kilowattstunden noch relativ gering. Das liegt natürlich daran, dass wir im Mai auch erst die Anlage entsprechend in Betrieb genommen haben. Und dann steigert sich das im Jahr 2023 auf 9.500 Kilowattstunden, was schon recht ordentlich ist. Also wir knacken da knapp die 10.000er Marke. Leider ist das im Jahr 2024 und daher die Sonne und der Smiley und der Pfeil nach unten. 2024 war ein schlechtes PV-Jahr, muss man ganz eindeutig so sagen. Die Wetterlage war nicht wirklich PV-freundlich, daher natürlich auch ein wesentlich schlechterer Ertrag, der sich natürlich dann auch in der orangenen Kurve in der Einspeisung niederschlägt. Also auch da ist natürlich definitiv entsprechend diese Abzüge zu sehen. Wobei wir natürlich jetzt im Jahr 2025 ganz andere Zahlen sehen. Das hat aber zwei Hintergründe. Zum einen war bislang das Wetter sehr PV-freundlich, das muss man ganz eindeutig sagen. Wir hatten ein sehr gutes Frühjahr für das ganze Thema PV. Und dazu kommt natürlich, dass wir Ende 2024 ja unsere Norddachanlage in Betrieb genommen haben. Das heißt also, wir reden hier fast von der doppelten Kilowatt-Peak-Leistung. Von daher sind diese Werte jetzt nicht unbedingt repräsentativ in der Gesamtkurve zu sehen. So, für den Hausverbrauch in grün, da brauche ich, glaube ich, nicht so viel zu sagen. Die Werte, Entschuldigung, Frosch im Hals. Die Werte hatten wir uns gerade alle schon mal angeguckt. Das heißt also, da sind jetzt keine neuen Sachen hinzugekommen. Die habe ich jetzt einfach nur hier drin, damit man nochmal einen Vergleich sieht. Und wenn wir uns jetzt mal den Netzbezug angucken, hier in Rot, wie gesagt, 2022, wir haben im Mai erst die Anlage angefangen. Da haben wir noch 2480 Kilowattstunden, die wir aus dem Netz bezogen haben. Bis Mai war reiner Netzbetrieb und im Jahr 2023 sinkt das dann auf 1439 Kilowattstunden. Das ist schon ganz ordentlich eigentlich, steigt aber leider in 2024 wieder an. Vielleicht auch durch das schlechte PV-Jahr. Ja, aber sicherlich spielen da verschiedene Faktoren eine Rolle. Sicherlich der erhöhte Verbrauch, das schlechte PV-Jahr und dann kommen natürlich da auch beim Netzbezug etwas andere Werte raus. So, wie sich das im Jahr 2025 mit dem Netzbezug darstellt, das kann ich momentan noch nicht sagen. Ich würde jetzt nicht einfach sagen, wir verdoppeln das hier, weil wir Mitte Juni sind. Da muss man sehen, wie sich die Norddachanlage wirklich jetzt im ersten Jahr schlägt. Und deswegen würde ich da jetzt erstmal noch keine wirkliche Prognose abgeben. Und wenn wir uns jetzt zum Schluss nochmal die Einspeisezahlen angucken, dann haben wir im Jahr 2022 schon 3.500 Kilowattstunden eingespeist, im 2023 5.791 und im Jahr 2024, schlechtes Jahr, wie gerade schon gesagt, 4.000 nur noch. So, in diesem Jahr sind wir schon bei 5.089 Kilowattstunden. Die Tendenz da ist sicherlich auch steigend. Ja, das Diagramm, was wir jetzt sehen, zeigt die anteiligen Erzeugungsarten an unserem Hausverbrauch und die Balken ergeben dann aufsummiert den jeweiligen Jahreshausverbrauch.
So, und die Farben sind hier, rot ist also Netzbezug, blau ist die Energie, die wir aus der Batterie entnehmen können, und grün ist der direkte PV-Verbrauch, den wir da also haben. Und da sehen wir das Jahr 2022. Wir haben schon 2165 Kilowattstunden aus der PV direkt entnehmen können. Wir haben 1000 Kilowattstunden aus der Batterie entnehmen können und den Wert 2480, den hatten wir uns gerade schon mal angesehen. Das ist halt der höhere Netzbezugswert, weil wir ja am Ende des Tages erst im Mai mit der Anlage angefangen haben. So, in 2023 sieht das Ganze schon anders aus, ne? Da ist nämlich der Netzbezug, wie gesagt, schon auf 1400 Kilowattstunden runtergegangen. Wir konnten die Batterieenergie auf 1700 Kilowatt steigern und der PV-Direktverbrauch lag bei 3000 Kilowattstunden. So, wenn wir uns jetzt 2024 angucken, da zeigen sich allerdings Werte, und da hatten wir gerade drüber gesprochen, dass ja eigentlich die Erzeugerleistung durch das schlechte Wetter relativ schlecht auch war, aber nichtsdestotrotz waren wir in der Lage, aus der PV mehr Leistung zu entnehmen, also direkt zu verbrauchen, nämlich 3891 Kilowattstunden, was sicherlich auch an einem gestiegenen Verbrauch liegt. Und wir haben es weiterhin geschafft, die Batterie, und da hatten wir ja zwischen 2023 und 2024 haben wir ja die Batterie entsprechend um ein weiteres Modul ergänzt, das heißt also auf 10,2 Kilowattstunden entsprechend aufgerüstet. Hier sehen wir auch, dass das eigentlich ein Erfolg war, nämlich wir haben über 200 Kilowattstunden pro Jahr dort mehr rausgeholt, ne? So, und wie gesagt, der Netzbezug dort, der hat sich da auch entsprechend eingependelt. Wie gesagt, 2025, wie es da weitergeht, das müssen wir dann nochmal abwarten. Ja, und wie lautet nun mein Fazit nach den 3 Jahren mit unserer Photovoltaikanlage? Also grundsätzlich sehe ich das Thema erst einmal positiv. Wir erzeugen den Großteil unseres Stromes für den Hausverbrauch und sind damit zumindest ein Stück weit für die Endverbraucher wohl weiter steigenden Strompreisen abgekoppelt. Die aktuelle politische Entscheidung, zum Beispiel die Stromkosten oder beziehungsweise die Stromsteuer, nicht für alle, sondern nur für Industriekunden zu senken, ist da wohl, glaube ich, ein Indiz in diese Richtung. Je nachdem, wie sich unsere Norddachanlage jetzt weiterentwickelt, überlegen wir uns, ob wir vielleicht noch ein E-Auto für Kurzstrecke entsprechend anschaffen, mit dem wir hier so, weiß ich nicht, durch die Stadt oder auch kürzere Strecken machen können, um auch hier möglichst die Energie vom Dach besser zu nutzen und natürlich den drohenden Preiserhöhungen beim Benzin durch die kommenden CO2-Bepreisungen entsprechend zu entgehen. Ja, nichtsdestotrotz darf man natürlich auch nicht vergessen, dass hier ganz schön viel Geld in diese Anlagen geflossen sind, und das muss natürlich auch erstmal wieder reinkommen. Ja, und da ist für mich auch so ein bisschen der negative Aspekt. Wir haben hier in diese Anlage über 30.000 Euro investiert, und zwar in eine Energieversorgungsanlage, wo wir heute feststellen, die uns trotz massiver Überdimensionierung, ne, also wie gesagt 22 Kilowatt Peak mit 10,2 Kilowattstunden Speicher, und die Anlage ist nicht ansatzweise in der Lage, uns ganzjährig mit Strom zu versorgen, ne? Das heißt also, die Monate zwischen November und Februar geht das überhaupt nicht. So, und aus dieser Erfahrung heraus sehe ich mittlerweile die Strategie hinter der Energiewende, die wir betreiben, die sehe ich als bedenklich oder fraglich an, da sie anscheinend weder technisch noch wirtschaftlich durchdacht ist, sondern ideologisch zu sein scheint, weil die Realitäten bei mir sehen anders aus. Ja, also in allem eher ein durchwachsenes Fazit oder ein gemischtes Fazit. Und ja, und das war's auch schon zu meinem Video zum Stand unserer PV-Anlage nach 3 Jahren. Dem anfänglichen Enthusiasmus sind da doch, sag ich mal, der Realismus ist jetzt eingezogen. Aber gut, das ist ja bei vielen Sachen so. Wenn dir das Video gefallen hat, lass mir gerne ein Like da. Gerne darf natürlich auch der Kanal abonniert werden, ist kostenlos. Die Glocke drücken heißt, ihr werdet immer informiert, wenn ich hier etwas Neues mache. Und für Kommentare, Anregungen oder Fragen, bitte schreibt unten in die Kommentarfelder. Ich lese alles, ich versuche alles zeitnah zu beantworten. Und dann bleiben wir weiterhin in Kontakt. Ansonsten bleibt mir einfach nur ein Dankeschön fürs Zuschauen und bleibt gesund und gerne wieder hier bei Haus und Technik, eurem Kanal für Technik rund ums Haus. Dankeschön und tschüss.